Wir waren nicht dabei. War Sie nicht dabei? Ich war nämlich heute Nachmittag, ich war in Schaumbrohn im Tiergarten. Ich habe folgendes beobachtet dort. Horst, ein Lied, zwei, drei. Mein kleiner grüner Kattus steht draußen am Balkon. Holla, drei, holla, holla, holla. Ach, herrlich, diese deutsche Luft. Das gefällt mir ausgezeichnet hier bitte, den völkischen Beobachter. Jawohl! Na, Horst, wesselst du eigentlich, dass ich einst an deutschem Bache einen Buttfing? Heilbund, Heilbund! Ich hatte ihn recht schnell am Haken. Kreuz, Ottern gab es auch zuhauf. Ich will aber zu den Elefanten. Ja, bist du ruhig, du Bösebib. Der Elefant ist doch kein deutsches Tier. Ich hau dir gleich. Horst, wir zeigen dir heute den deutschen Tiergarten und auch die Befremdung, die hier bereits stattgefunden hat. Jawohl! Ha! Darf ich vorstehen? Eva Braun Peer. Horst, da drüben, eine deutsche Sau, klettert rüber über den Zaun zu den asiatischen Warzenschweinen. Das darf doch nicht wahr sein, Kameradenschwein! Heil, Drich, zu sehen tut weh. Du bist nicht von deutschem Blut. Null. Anders als die deutsche Schnecke. Die werden nun besucht werden im Fühlerhauptquartier und sie dort mit einem Volkswurm füttern. Ich will auch zu den Elefanten. Oh, blöder Piep, falls mal! Vaterland statt Elefant! Jawohl! Vaterland statt Elefant!